So, im Alltag haben wir viele Probleme. Also Alltag gestalten, man vergisst etwas oder verliert etwas, man verlegt etwas. Verlegt bedeutet, ich habe etwas irgendwo gelegt, aber jetzt weiß ich nicht, wo ich das gelegt habe. Zum Beispiel mein Schlüssel. Das haben wir nicht verloren. Ich bin sicher, das finde ich in 2 Tagen zurück. Aber momentan, jetzt brauche ich das, aber ich weiß nicht. Was mache ich? Also manchmal verlegen wir. Und dann denke ich, oh, was habe ich gemacht? Und dann plötzlich bekomme ich die Idee, aha, nach dem Wasser trinken habe ich das irgendwo da hingelegt. So, das ist auch ein Problem. Wir verlegen etwas und dann vergessen. Oder wir verlieren etwas, bekommen nicht zurück. Das ist auch ein Problem. Manchmal, also, EC-Karte funktioniert nicht oder wurde gesperrt. Ich vergesse Kennwort. Kennwort vergesse ich. Warum vergessen wir? Wir haben so viele Kennworte und dann erinnern wir nicht. Also Geheimzahl. Verstehen Sie Geheimzahl? Geheim. Secret number. Pin number, password. Pin number, Password, Secret number. Geheim. Das ist mein Geheimnis. ये मेरा secret है. Confidential. या geheimnis. Confidential. Correct. Yes, okay. सो रजा, जब तुम किसी को अपना मेल आईडी देते हो तो उसको पासवर्ड भी दे देते हो क्या? Ja, बिल्कुल नहीं. Natürlich nicht. Ja, das ist eigentlich Geheimzahl, na? Geheim. Das ist unser Geheimnis. Natürlich nicht. So mache ich auch nicht. Zum Beispiel mein Bankkontonummer. Wenn ein Student fragt, hey Lehrer, ich brauche die Kontonummer, dann sage ich Geheimnis. Geheimzahl nicht, natürlich. Also, aber manchmal wir vergessen selbst. Wir haben so viele. Und einige Probleme hier. Zum Beispiel Panne. Wir haben Panne. Fahrrad oder Motorrad oder Auto. Plötzlich funktioniert nicht. Und dann brauchen wir Hilfe. Und das ist auch manchmal problematisch. Und hier, wir finden keinen Parkplatz. Oder manchmal sind wir in der Eile. Wir checken, ob hier ein Polizisten steht. Ah, er ist nicht da. Und dann, also für 2 Minuten kann ich das irgendwo hier einparken. Und dann komme ich zurück. Und dann finde ich mein Auto nicht mehr. Oh mein Gott. Das wurde eigentlich mitgenommen. Das ist ein Problem. Und das ist mehrmals passiert. Wir sind ein bisschen faul. Oder wir haben gar keine Zeit. Und deshalb machen wir das immer wieder. Das ist auch ein Problem. Und manchmal, also der Zug, wir verpassen den Zug. Oder wir haben Verspätung. Das ist ein Problem. Das sind einige Beispiele. Probleme haben wir viel. Was ist die Lösung? Die Lösung ist, wir sterben. Oh nein, Entschuldigung. Das ist keine Lösung. Wir wollen noch weiterleben. Die Lösung. Vielleicht wir müssen bewusster sein. Wir haben ein Problem, das ist aber kein Problem. Probleme haben ist auch normal. Welche Probleme habt ihr im Alltag? Das würde ich auch gerne hören. Dann sage ich auch meine Probleme. Ich habe manchmal gar keine Zeit. Keine Zeit. Jemand ruft mich an. Ich sage, es tut mir leid, ich bin im Unterricht. Wir sprechen später. Wann denn? Am Wochenende. Und man frustriert sich. Soll ich bis Wochenende warten? Ich sage, es tut mir leid, aber was kann ich machen? Ich bin momentan im Unterricht. Okay, dann telefonieren wir in der Nacht um 10 Uhr. Okay, das ist viel besser. Das ist ein Problem. Welche Probleme habt ihr? Wir haben Probleme, wir haben Konflikte. Ja, Freunde, ich will, dass Sie Ihre Probleme mit mir diskutieren. Ich habe vielleicht keine Lösung, aber trotzdem gibt es Probleme im Alltag. Oder? Meine Freunde rufen ständig an und ich rufe sie. Wir helfen einander. Aber manchmal haben wir keine Zeit. Das ist
problematisch. Miete ist zu viel. Ich muss 10.000 Rupien bezahlen in Jaipur. 10.000 ist zu viel. Und es gab Zeiten, ich musste 20.000 für Wohnraum bezahlen in Malvi Nagar. Mein Gott, das war viel zu viel. Das ist auch ein Problem. Hohe Mieten. Strom, manchmal, Strom ist weg. Das ist ein Problem. Meine Studenten warten, aber heutzutage nicht mehr. Wir haben jetzt Inverter. Also, Problem wurde gelöst. Ja bitte, sagen Sie Ihre Probleme. Welche Probleme haben Sie im Alltag? प्रॉब्लम तो होगी या प्रॉब्लम फ्री हो चुके हो आप? Nein, Sir, nein. Wir haben viele Probleme. Das sollte man sagen. Ich Ja, will, viele Probleme. ja, welche Probleme? Alle müssen was sagen. Okay? Ja, Sir. Wenn ich die Sätze mache und dann kann ich nicht die Vokabeln erinnern. Die Wortschatz. Vokabeln erinnern. Mhm. Ja, das ist das große Problem. Ja, ja. Das Die ist- immer ordere. Ah, Ich ordere oder beginne. immer wieder. Aha. Okay. Sir, ich habe auch manchmal mein Handy Geheimzahl vergessen. Aha. Okay. Und ich denke, Sprechen ist ein großes Problem. Okay, ich spreche nicht. Ich will sprechen, aber die Wörter fallen nicht automatisch aus dem Mund. Das ist ein Ja. Problem. Ja, ja, manchmal hat man ja auch so ein Problem. Ja, und manchmal wann ich mit meinen Freunden zum Markt gehen für die Party und dann ich vergesse das Geld zu Hause. So das ist auch meine Problem. Du vergisst das Geld zu Hause und ich will ein Haus kaufen, aber ich habe gar nicht so viel Geld. Das ist auch ein Problem. Ja, aber das mache ich absichtlich. Das mache ich. Also du bist dann auch ein Problem für deine Freunde. Ja. Ja, damit ich das Geld sparen kann. Das ist dann dein Trick. Ja, Kann sein. Manchmal. Ja, wir müssen sowas auch machen. Ja. Mohit, was ist dein Problem? Ich habe viele Probleme. Morgen schlafe ich manchmal aus und dann plötzlich weiß ich besser, oh mein Gott, ich hatte auch einen Unterricht. Nein, so passiert nicht. Entschuldigung. So. Ja, aber Mohit, Rakesh, und was sind eure Probleme? Manchmal ist das nicht Frage. Es ist ein großes Problem. Es ist ein großes Problem, dass ich nicht verstehe, was die anderen sagen. Das ist wirklich ein Problem. Wir verstehen Menschen nicht und manchmal missverstehen wir. Das ist auch ein Problem. Ich verstehe, wir kommen nicht klar. Zum Beispiel, meine Frau sagt was und ich will das nicht akzeptieren. Sie sagt, wir kaufen. Also Artikel A, ich sage, das ist nicht so wichtig. Artikel B ist besser. Und wir verstehen uns nicht. Das ist auch ein Problem. Ja. yes sir. Ja, ich auch beginne viele Probleme mit der deutschen Akzent. Wenn ich versuche, die deutsche Wörter zu sprechen und dann beginne ich einige Probleme mit Akzent. Aussprechen. Also mit Aussprache. Ja, mit Deutsch aussprechen. Klar, natürlich, du hast recht. Und
ich denke auch manchmal, wir können nicht so gut wie die Deutsche sprechen. Und dann, aber noch verbessern wir zusammen hier. natürlich, mal und mal wird das verbessert. Rakesh, oder Ich habe Probleme mit meiner Abendunterricht. mein Problem ist, ich denke viel. Man kann sagen, ich denke viel. Ich habe ein Problem, aber ich sage nicht. Das ist auch mein Problem. Man sollte sich äußern. Okay? Was ist dein Problem? Ich habe keine Zeit. Das ist mein Problem. Ich habe keine Freundin. Das ist mein Problem. Oder ich habe viele Freunde. Sie meine Zeit vergeuden. Das ist auch mein Problem. Wenn ich muss online unterrichten nehmen, mein Net Arbeit slow Arbeit, langsam Arbeit. Aha, das ist auch für viele Studenten ein Problem. Sie wollen den Unterricht online schaffen, aber Netzwerk funktioniert nicht richtig. Netzwerk ist auch ein Problem. Sie brauchen richtige Verbindung, aber Verbindung ist schwach. कमजोर नेटवर्क आता है. Das ist ja ein Punkt. Ja, Yes, sir. das ist. Yes, sir. Benutze soziale Netzwerke und dann vielleicht nicht besser, wann die Internetverbindung weg. Wann die Internetverbindung weg ist. Ja, das ist auch ein großes Problem. Das ist auch ein großes Problem. Großes Problem. Ja, das Problem. Also wir checken hier, was für Probleme haben diese Menschen. Moment mal. Okay. Alltagsprobleme. Okay, eine Person. Zum Beispiel Reza. Du kannst lesen. Hallo Mama. Hallo Mama, nicht sauer sein. Ich glaube, ich habe schon wieder meinen Schlüssel verloren. हेलो मामा, nicht sauer sein. नाराज मत होना मामा. मुझे लगता है मैं फिर से अपनी चाबी भूल गया. Das ist ein Problem. Mama ist vielleicht böse jetzt oder bekommt richtigen Kick. Also weiß ich nicht. Ja, aber das könnte ein Problem sein. Sardar, 2. Und, Ja, Sir. Und Rakesh zusammen vielleicht. Okay? Ja. Ein Strafzettel von 9. Es ist der höchstens seit 2 Minuten her. Ich habe nur etwas abgeholt. Seit 2 Aber- Minuten. Seit 2 Minuten. Okay. Ja, Sir. Aber, Aber Sie sehen doch, dass man hier nicht parken darf. aha, okay. Person 2 hat das gesagt. Ein Strafzettel. Oh nein! Ich stehe höchstens seit 2 Minuten hier. Ich habe nur etwas abgeholt. Aber Sie sehen doch, dass man hier nicht parken darf. Also hier zum Beispiel. Man hat hier einfach geparkt und jetzt Strafzettel, Penalty Receipt. Oh nein, ich war nur höchstens seit 2 Minuten weg. Aber Sie müssen wissen, hier darf man nicht parken. Okay, next dann. Rakesh, Ja, Sir. lies mal. 10 Minuten Verspätung da verpasse ich meinen Anschlusszug in Frankfurt. Wie komme ich denn jetzt nach Heidelberg weiter? Moment bitte, ich sehe mal nach. Okay, Person 2 sagt, Moment bitte, ich sehe mal nach. So 10 Minuten Verspätung? हाँ? 10 Minuten Delay चल रही है अपनी ट्रेन? Da verpasse ich meinen Anschlusszug in Frankfurt. जर्मनी में जो ट्रेन है वो बदलनी पड़ती हैं क्योंकि छोटा सा तो जर्मनी है, तो अपने यहाँ से तो जनता ही इतनी है कि दिल्ली से भर गई तो भी बेंगलोर तक खुली जाएगी. अपने अलग वहाँ पे जनता ही नहीं है तो बदलनी पड़ती हैं. यहाँ तक ही जाने वाले हैं, आगे वाले मिलते ही नहीं इतने, तो फिर वो दूसरा रूट जो बना हुआ है वो उस पर जाते हैं लोग. सो Anschlusszug मतलब कनेक्टिंग ट्रेन. 10 मिनट्स. अरे ये वाली 10 मिनट्स लेट हो जाएगी तो आगे मेरी कनेक्टिंग ट्रेन कैसे पकड़ूंगा?
अपने तो लेट हो गई तो उसी में तो बैठे हैं. So 10 Minuten Verspätung. Da verpasse ich meinen Anflug in Frankfurt. Wie komme ich dann jetzt nach Heidelberg weiter? फिर आगे कैसे जाऊंगा? Moment bitte, ich sehe mal nach. So, das war vielleicht hier. Technische Störung an Strecke auf und dann gibt es hier Verspätung. Verbindungen checkt man gleich circa plus 10. Das heißt 10 Minuten Verspätung. Okay, und man hat dann Angst. Wie komme ich jetzt weiter? Okay, weitere Probleme. Und willst du das lesen? Was tust du denn jetzt Was? schon wieder? Du, ich glaube, ich habe meine Handy verloren. Das darf doch nicht wahr sein. Ganz ruhig, ich rufe dich erst einmal an. Vielleicht ist es doch in deiner Tasche. Aha, also was suchst du denn? Jetzt schon wieder. What you are searching again? फिर से क्या ढूंढने लग गई? डू का मतलब सर यार सुनो, ये मतलब है इसका डू का. डू, ich glaube, ich habe mein Handy verloren. I think I lost my mobile. Das darf doch nicht wahr sein. ऐसा नहीं होना चाहिए. Ganz ruhig, cool down. Ich rufe dich erst einmal an. एक बार कॉल लगाता हूँ तुमको. Vielleicht ist es doch in deiner Tasche. Maybe it is still there in your bag. Yeah, cool down. So maybe she lost and then everything is out. She is checking. Ja. Und dann mein AK-Karte ist gesperrt. gesperrt. Da haben die sicherlich die Flasche Klasse बोल दिया. false को. false. falsche Geheimzahl eingegeben. Das darf man nur dreimal. nur dreimal. Oh je, अरे meine SD-Karte ist gesperrt. My card is blocked. Da haben die sicherlich die falsche Geheimzahl gegeben. जरूर तुमने false दिए होंगे नंबर, बार दिए होंगे. Das darf man nur dreimal. You are allowed only thrice. 3 बार ही दे सकते हो wrong. चौथी बार ब्लॉक होगा. Okay? Laut. Ich habe eine Panne, können Sie mir helfen? Na klar, kein Problem. Ich habe eine Panne. Oh, there is some technical problem. ये पाने जनरली आपको व्हीकल्स के लिए दिखेगा. ट्रेन, स्कूटर, साइकिल, मोटरसाइकिल कुछ नहीं चल रही तो बोलते हैं ich habe eine Panne. Panne haben. There is some technical issue. Können Sie mir helfen? Can you please help me? Na klar, kein Problem. हाँ जरूर आओ. ये हम तो लोगों की साइकिलें करते ही पंचर जानबूझ के हैं. नहीं ये मतलब नहीं है इसका कि हाँ sure I will help you. Yeah. So that's why. ना क्लार यहाँ पर मीनिंग क्या है सर? श्योर. Sure. Na klar is of course. Sure. ओके आपको Of course. So, das ist für mich Stress. Das ist für mich kein Stress. Das macht mich nervig. Das macht mich verrückt. Das finde ich stressig. Wann finden Sie, wann ärgern Sie sich worüber? Oder was stört Sie? Es gibt viele Probleme, aber die Menschen sind ganz unterschiedlich. Was für mich ein Problem ist für Sie gar kein Problem. Und was etwas für Sie Problem ist mir das völlig egal. तो ये जो प्रॉब्लम्स हैं दुनिया में ये भी बहुत इंटरेस्टिंग टाइप की हैं. ऐसा नहीं है कि एक ही चीज से सब लोग परेशान हैं. लेट हो गए और टाइम पे सुबह उठा नहीं तो कोई नहीं 2 घंटे बाद उठ गया और किसी के 5 मिनट का ही होता है धोखा. Kein Problem. Also das ist ganz unterschiedlich. Was koche ich heute Abend? Für eine Frau ist das eine große Frage. Was koche ich heute Abend? Sie können Currysuppe. Nein, das habe ich gestern gekocht. Dann kochen Sie bitte Dalsuppe. Nein, Dalsuppe haben wir immer. Okay, dann das ist Ihr Problem. Also für Sie ist das ein großes Problem.
für mich ist das egal. Wenn etwas gekocht wird, es ist einfach, ohne viel zu denken. Okay? Also, das ist ganz unterschiedlich. Aber hier, ich brauche 2 Kollegen, die das vielleicht weiterlesen können. Reza und Mohit. Guten Tag. Guten Tag. Was meine ich music on? Hallo. Hallo. Oh, okay. Hallo, ich habe ein Problem. Ich habe mein IK-Karte verloren. Darum will ich sie sperren. Kein Problem. Aber Sie müssen eine neue Karte beantragen. Bitte füllen Sie dieses Formular aus. Und wie lange dauert das mit der neuen Karte? Circa eine Woche. Die Karte und die neue Gemeinzahl werden Ihnen getrennt zugeschickt. Und wie bekomme ich jetzt Geld? Bei mir führen Sie bitte diese Quittung aus. Haben Sie Ihren Personalausweis dabei? Ja, hier, bitte schon. Ich möchte gern 100 Euro abheben. Wird erledigt. So, Frau Einlinger, 50, 70, 80, 90, 95, 100. Danke schon. Auf Wiedersehen. Okay, klar. Also jemand hat dann das erste Karte verloren und will das jetzt sperren. Haben Sie das verstanden? Das war nicht so problematisch. Hallo, ich habe ein Problem. Ich habe meine erste Karte verloren. Darum will ich sie sperren. कार्ड खो गया इसलिए मैं चाह रहा हूँ उसको ब्लॉक करना. नहीं तो कोई दूसरा निकाल सकता है पैसे. Kein Problem. Aber Sie müssen eine Karte beantragen. Neue Karte beantragen. You have to apply for a new card. Bitte füllen Sie dieses Formular aus. You can just fill this form. Und wie lange dauert das mit der neuen Karte? नया वाला कब तक आएगा? Circa eine Woche. Die Karte und die Geheimzahl werden Ihnen getrennt zugeschickt. आपको कार्ड और पासवर्ड अलग अलग भेजे जाएंगे. अलग क्यों भाई, साथ ही भेज दो ना. किसी के हाथ लग जाए तो साथ नहीं भेज सकते. एक बार वो आएगा, फिर एक बार वो आएगा. या und wie bekomme ich jetzt Geld? तो एक वीक तक क्या पैसे से क्या करूं मैं, पैसे कैसे लूं? Bei mir füllen Sie diese Quittung aus, haben Sie Ihren Ausweis, Personalausweis, कार्ड है क्या, अपना आईडी है क्या, मेरे यहाँ से कर लो. By mir का मीनिंग क्या है यहाँ पर? मेरे यहाँ से. At me. At me मतलब from me, मेरे यहाँ, मेरी डेस्क से. She is working there. Quittung receipt. या Quittung aus. Quittung receipt, पे स्लिप. कि कितने पैसे पेमेंट की स्लिप भरनी पड़ती है ना, that is. Haben Sie, ja, hier bitte schon, ich möchte gerne 100 Euro abheben. Abheben is to withdraw. ये word learn करने हैं आपको. Each and every word is important. Withdraw, abheben. Will erledigt हो जाएगा. So, Frau Edinger, 50, 70, 90, 20, 95 und 100. वो गिन के दे रही है उसको. ये लो, ये लो, ये लो, ये लो. Dankeschön, auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Okay. Okay, next. Naveen and Sardar. Lesen Sie laut. Guten Morgen. Ich möchte Anzeige arresten, weil meine Handy gerade gestohlen wurde. Mein Handy gerade gestohlen wurde. चोरी चला गया मेरा मोबाइल. So, erstatten, Anzeige erstatten. एक रिपोर्ट लिखवानी है जी. पुलिस थाने में है क्या? Okay. Guten Morgen, Schmidt. Mein Name wissen Sie das erste Mal. Einmal. Schmidt, mein Name. Schmidt कहते हैं मुझको. My name is Schmidt. Ja, mir wurde heute früh meine Handy gestohlen. Deshalb bin ich hier. Mir wurde gestohlen. मेरे से मोबाइल चुरा लिया गया. Deshalb bin ich hier. Ja, ich brauche Ihren Namen.
Geburtsdatum und Ort, Ihre Adresse und Telefonnummer. Ihren Namen. Ich heiße Adlai die Adelia de Assis Morelia. Morelia. Ich wurde am 28. Januar 1989 in Limeria in Brasilien geboren. Geboren. So this is my name and I am born here in this place. Jetzt wohne ich im US College, Colleague. Alistair Dorfer Straße 495 und 499 Zimmer 10 und 2233 7 Hamburg. Also das ist die Adresse. Ja. Okay, beschreiben Sie bitte, was wann und wo passiert ist und wer beteiligt war. Beteiligt war means who was with you? Ich war mit der Buslinie Buslinie. 179 auf dem Weg in die Uni gegen 8:30 Uhr. Halb 9 Uhr. Ja, फिर 8:30 halb 9 Uhr stieg mich beim Aussteigen ein Mann an. Er war 1,80 Meter, blond und sportlich gekleidet. Ich hatte sofort ein komisches Gefühl. Deswegen suchte ich nach meinem Handy. Es war weg. Okay, so sie hat gesagt, dass Buslinie 179 auf dem Weg in die Uni. Around 8:30 somebody was while getting down. उतरते टाइम कोई मेरे से भिड़ा and the person was this much long and sportly gekleidet, sporty कपड़े पहने थे and I had comic means komisches Gefühl, मतलब अजीब सी फीलिंग आई मुझे कि ये कुछ तो करके गया है. Deswegen suchte ich nach meinem Handy and I searched and es war weg. वही काम कर दिया. Gut, ich lese Ihnen das Protokoll vor und Sie unterschreiben hier unten. Okay, so I read this protocol का मतलब यहाँ पे है जो शिकायत दर्ज की गई है ना, FIR. So I'm reading for you. मतलब मैंने क्या लिखी है बताऊँ तो सही कि ये लिखा है मैंने and then you can signature sign. Und wie geht es dann weiter? Melden Sie sich bei mir. और आगे कैसे होगा क्या आप मेरे को बताएंगे कोई अपडेट होता है तो? Ja, und Sie bekommen gleich noch eine Kopie der Polizeilichen. Anzeigen. Bitte warten Sie hier. Of course आपको बताएंगे तो सही, लेकिन अभी आपको ये भी रिसिप्ट भी दे रहे हैं कि आपकी पुलिस थाने में रिपोर्ट दर्ज हो गई है. बिटे वार्टन जी हियर. या आंसाइगे का मीनिंग क्या है यहाँ पर? पुलिस या रिपोर्ट. पुलिस की इंटरेक्शन क्या अनसाइगे का मतलब तो एडवर्टीजमेंट होता है. हाँ, बट यहाँ पे पुलिस साइलिशन अनसाइगे का मतलब है पुलिस में जो दरखास्त लिखवाई है उसने वो. सो आपका होमवर्क नोट कर लो आप. एक तो मैंने ऑलरेडी दिया आपको, टेक्स्ट पढ़ के आंसर करना है. एक और दूंगा बस एक और, वो ये है पेज नंबर 36. Sechs und 30. Diese drei Personen haben Probleme. Sie sollten ihre Probleme richtig lesen und was waren die Lösungen? Sie sind ja hier lesen Sie und dann hier schreiben Sie Name, Alter, Beruf, Stressfaktoren und Strategien gegen Stress. कि किस बात का इनको स्ट्रेस था and how they got rid of that. कि क्या स्ट्रेटजी इनके काम आई. So this is your homework now. Okay. Class? Yeah. So this is the one and पहले वाला होमवर्क ये वाला है.
पेज नंबर 31 पे ये यू विल जस्ट रीड इट एंड दीज आंसर्स रिश्टिश oder false